Darf ich einen Namen? Haben Sie den Vater denn überhaupt nicht geliebt? Doch. Ganz los. Wer trägt eigentlich die Schuld, an dem was geschah? So scharf auf den Knast bist du, mach es doch. Lass mich da raus. So schief. So schief der Leid. Boah, ich hab Hunger. Willst du auf Pizza? Ja. Scheiße, das Geld ist weg. Wer ist denn so asozial und klaut auf einer Party Geld? Ich hab das Geld genommen. Jemand, Ben will die Kohle jetzt immer schon gleich. Du gibst unser letztes Geld für beschissenes Dope aus? Das ist nicht beschissen. Miras. Kein Bock. Nichts forgiveness zum nächsten Mal.